Sniper ist bereit. Hent die eigentlich den Sniper? Wenn ich oine schick, hä? Dann, Mann, bringen se um. Mit voller Freude. Okay. Ach so, schön, ich hab ja schon. Geil. Dann kannt ich eigentlich Wer? Ach so. Das waren die Rotzleffe aus der Nachbarschaft. Los! Den Feind ausschalten! Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Freunde, voll draufhalten. Der Dicke vertragt die schon. Merkt das? Der braucht das. Okay. Jetzt kennt ich eigentlich meine Reparatursachen do reinschicken. Wo sagst denn du? Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Der Weg ist blockiert. Was ist der? Ja, da drin bestimmt. Okay. Wird das? Wer will reingehen? Befehl? Werden beschossen. Okay. Schon unterwegs. Ja, schießen Sie da hinten. Los! Ich seh dich. Du siehst mich nicht. Die Herren Sniper haben das geregelt. Aber wie er eigentlich hat. Hier, Herr Kommandant. Aufgabe klar. Fahrzeug meldet sich. Ja. Jetzt kennt ich aber eigentlich. Ja, wenn ich die Panzer da reinschick. Los, Bewegung! Ja? Aufgabe klar. Werden beschossen! Wo? So. Und Schuss! Feuer! Die Fahrt kann losgehen. Da sind die Nachbarn wieder so lästig. Wir befinden uns unter Beschuss. Ja, warte mal. Ja, kann ich denn die Bude abreißen, hä? Geht klar. Wie lautet der Befehl? Aufgabe klar. Der Weg ist blockiert. Schon unterwegs. Aber reinfahren kann ich nicht, oder? Ja, näher. Wo kurft der hin? Ach so, von unten. Unter Beschuss! Unter Beschuss! Bin getroffen! Bin getroffen! Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Fahrzeug meldet sich. Wie lautet der Befehl? Die Fahrt kann losgehen. Freunde, schaut meine da. Ja. Munition frei Haus. Des Dumme is, do is e bissel beenk, gell? Ja, Mann, also, schleich di mol do. Alles läuft nach Plan. Motor an. Ja, Leit, des wird e bissel dauern. Möcht ich e bissel auftanken. Wobei, er kimmt do eini. Und nun? Schon unterwegs. Wie lautet der Befehl? Los! Ja, geh doch. Kummt ihr her. Vorwärts geht's! Ja? Ja? Bitte? Ich bin bereit. Motor an. Ich warte auf Anweisungen. Ja, Kumpel, Anweisung heißt, net de Weg blockieren. Los, Bewegung! Weil do grad Verkehr fehlt. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Komme nicht weiter. Oh Gott, ein Schlamassel. Und nun? Ich warte auf Anweisungen. Los! Der Weg ist blockiert. Bitte, wer ist fit? Okay. Ich warte auf Anweisungen. Ja, und Sie doch. Bei nächster Runde. Befehl? Ich warte auf Anweisungen. Ja, der ist ja fit. Los! Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Los, Bewegung! Vorwärts in Richtung Zielpunkt! Alles läuft nach Plan. Bin getroffen! Wo? Wieso? Also los geht's. Auf sie! Ja gut. Jetzt bin ich auch mal überzeugt. Los, Bewegung. Und los! Befehl? Ich warte auf Anweisungen. Los, Bewegung! Und nun? Okay. Hier, Herr Kommandant. Ach so, geht da raus, na schön. Okay. Ja, Mann, komm mit durch. Aufgabe klar. Und nun? Komme nicht weiter. Wie lautet der Befehl? Schon unterwegs. Abfahrt. Bitte? Schon unterwegs. Ja, ihr seht schon. Ein reines Verkehrsproblem. Bitte? Los! Ich warte auf Anweisungen. Bei jeder. Okay. Hier ist auch fit. Die Fahrt kann losgehen. Ja. Also, los geht's. Der ist auch wieder munter. Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Hier, Herr Kommandant. Ja, warte mal. Also, los geht's. Hier, Herr Kommandant. Okay, vorwärts in Richtung Zielpunkt. Ja? Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Es mangelt grad e bissel Munition, gell? Und nun? Okay. Fahrzeug meldet sich. Also, los geht's. Okay. Hier, Herr Kommandant. Ja, Kumpel, pack mal gescheit ein. Ja, da muss ich sagen, das Prozedere war lästig, aber alle fit, gell? Los! Net die Hauptsach. Ja? Aufgabe klar. Los, Bewegung! Hier, Herr Kommandant. Und dann mach ich gleich mit dem da. Wer ist verletzt? Hab ich noch en Sniper? Nicht, oder? Waren grad zwei. Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Oh, du hast mich entdeckt. Wer ist verletzt? Sniper, hol dir dei Pflaster. Un den schicken mer jetzt. Schicken nur eine. Ja, mir geben nur eine. Die Fahrt kann losgehen. Vorwärts, Kameraden! Ja, und? Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Oh, du hast mich entdeckt. Stecke fest. Jetzt, wenn er do eine geht, ha? Dann kann er hinter singen. Geht das? Sniper ist bereit. Sniper ist bereit. Geh mal in Deckung. Ich muss noch etwas näher ran. Kannt i aber, wart einmal. Dreh wieder um. Geht klar. So, oder? Dann sperren wir den Weg. Herr Oberstleutnant, wir haben einen verwundeten deutschen Soldaten im Keller gefunden. Hauptmann Erik von Wolf, Luftwaffe. Bringen Sie dem Hauptmann doch etwas, worauf er sich setzen kann. Erzählen Sie, was ist passiert? Meine Maschine wurde während der Bombardierung am frühen Morgen getroffen. Ich kam zwar noch rechtzeitig raus, aber mein Fallschirm öffnete sich erst in allerletzter Sekunde. Ich habe mich hier in diesem Keller versteckt und hatte Glück, dass mich die Sowjets nicht gefunden haben, als sie heute Morgen die Munitionskisten abtransportiert haben. Wissen Sie, wohin sie die gebracht haben? Wenn ich richtig verstanden habe, dann scherzten sie darüber, dass sie das Zeug ausgerechnet in das Munitionslager bringen würden, in dessen Richtung der Arm der Stalin-Statue zeigt. In die Richtung, in die die Hand der Statue zeigt. Na dann los. Sehen wir uns doch einmal die Stalin-Statue an. Finden Sie die Stalin-Statue. Ja, is das die? Ohne Arm? Wie lautet der Befehl? Ja, das heißt, jetzt muss ich da mit. Scheiße. Ja. Da werden sie wahrscheinlich drinstehen. So, der Sniper marschiert mit uff. Ja, und Sie? Verlaufen. So, ja, schwer bewacht, gell? Motor an. Die Motoren an und volle Kraft voraus. Los geht's. Schon unterwegs. Pass auf, die Herrschaften. Vorwärts, Kameraden! Hier, Herr Kommandant. Ja, da wir sagen, mit der Taktik kommen sie nicht weiter. Fahren wir. Ja gut, die Klone gängen, geh. Sniper ist bereit. Ja, Sniper. Geht uff ihre. Und los. Oder bessere Aussichten. Motor starten. Los! Steuern! Ja, Dr. Bison. Deine Fähigkeiten sind gefragt. Okay. Wobei, ich glaub, so weit trifft er nicht. Man schießt auf uns! Ja, renn mer weg. Wir befinden uns unter Beschuss. Unter Beschuss. Bin getroffen. Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Pass auf, drei Panzer. Das Erstaunliche is, die schießen immer auf die annere, gell? Aber nicht auf den Tiger. Kein Vor und Zurück mehr. Was sagt er? Okay. Und nun? Okay. Ich warte auf Anweisungen. Wie lautet der Befehl? Ich warte auf Anweisungen. Okay. Ich warte auf Anweisungen. Ja? Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Ja, ja. Wie schaut's aus mit dem StuK? Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Ich warte auf Anweisungen. Sniper ist bereit. Ich bin bereit. Die brauch ich. Ein neuer Befehl ist fällig. Okay, Leute, gespeichert hab ich. Sturmangriff. Los geht's. Mit alles, was wir haben, gell? Wir werden angegriffen. Wer ist da vorn? Und Schuss! Angriff! Motor starten. Feind in Sicht. In Deckung. Holen wir sie uns! So viel zu der Stahlhand, die auf das Munitionsdepot zeigt. Herr Oberstleutnant! Herr Oberstleutnant! Ich habe den Arm der Statue gefunden. Fantastisch. Sollen wir den Arm wieder an der Statue anbringen? Aber sicher. Aber er muss genau passen. Zu Befehl. Worüber denkst du nach, Karl? Ich versuche mir vorzustellen, in welche Richtung der Arm zeigen wird. Ich glaube, es können nur diese Häuser hier sein. Von dem Haus dort bis zu jenem. Kann schon sein. Der Arm sitzt wieder an seinem Platz. Tja, aber der Arm passte nur so herum an die Statue. Verdammt! Demnach befindet sich das Lager direkt unter diesem Platz, meint er. Und, Funker, geben Sie Dora die Koordinaten der Statue durch. Wir sollten schleunigst von hier verschwinden. Okay, Leit, gschafft hammer's, gell? Aa wenn mer e bissel einstecke müssen haben.